Was ist das was? Bandage. Bandage ist immer gut. Saft. Ich glaube, ich habe einen Spieler gesehen. Ah nein, ist ein Zombie, der dort kommt. He? Bitte keine Spieler, solange ich keine Knarre habe. Hey. Wow. Was habt ihr da, ey? Was geht denn dort ab? Wenn die jetzt mich sehen, dann kommen einfach alle. Jetzt haben wir eine geile Hure Gatling oder so und du könntest jetzt einfach alles abmähen, hey. Ein Snipergewehr wäre auch mal ganz geil in diesem Game, das habe ich noch nie gehabt. Gibt es ja, glaube ich, auch. Bin jetzt aber gar nicht mal 100% sicher, ob es das schon gibt. Aber das war immer geil gewesen. Money, money, money. Oh, 98 Dollar. Das habe ich ja schon im DayZ viel gehabt. Ist so ein bisschen dreckig mit dem Snipergewehr, aber es ist gut. So. Gehen wir mal da auf den Wasserturm oder was das ist. Obwohl dort wahrscheinlich eh auch nichts ist. Wasserturm, das ist ein Hangar oder was auch immer. Hä? Was ist das? Hm. Ja, es ist einfach nichts rum. Ja, ich geh mal einfach einmal rundum, hä? Mal einmal alles absuchen. Irgendwann wird ja wohl Glück haben, oder? Was ist das denn? Suppe. Ich bin noch immer voll, ich brauche eigentlich nichts von dem Zeug. Man sieht, dass man hat recht schnell das Inventar voll. Es gibt auch verschiedene Rucksäcke, Medium und Large, glaube ich. Was sehr, sehr, sehr wichtig ist. Von denen habe ich auch noch ziemlich viel gehabt im Inventar, von der Medium, von der mittelgrossen Rucksäcke. Die habe ich mir immer gesammelt. Ja. Der weiss genau, wo er durch muss. Und dann kann man da so bestimmte Orte auf der Map, die, die rot eingekreiselt sind, da kann man dort hin, kann auslocken. Und dann hat man den Zugriff ins Global Inventory und dann kann man sich dort Zeug rein tun. Also ich kann jetzt nicht einfach hier auslocken und mir das Zeug rausnehmen und reingeben. Finde ich auch noch ziemlich gut gelöst, weil sonst würde man ja da die ganze Zeit ein- und auslocken. Das wäre nicht so ganz fair, hä? Was ja auch jetzt schon einige Spieler, gut, ich weiss nicht mehr, ob das jetzt auch noch möglich ist. Haben viele Spieler sind an gewissen Orten hergelaufen, wo immer Knarren spawnen. Da haben sie geschaut, ob etwas dort ist, und da sind sie einfach so von Server zu Server haben sich eingeloggt, immer am gleichen Ort sind sie natürlich gestartet. Man kann ja da vom Server wechseln, wie man will. Und dann haben sie sich so das Zeug eingesammelt, das ist natürlich auch kacke. Aber ich weiss jetzt gar nicht, ob man irgendwie ein zeitliches Limit hat, dass man nicht die ganze Zeit rein und raus kann, wie man will. Es ist halt schwierig, man muss immer irgendwie einen Mittelweg finden, dass man nicht so gut beschissen kann. Aber dass die Leute gleich nicht zu fest eingeschränkt sind. Aber eben, wie gesagt, das ist ja noch Beta, es kann ja noch viel ändern. Vor allem bin ich sehr gespannt auf die Grösse von der Map, wie gross das wird, was da noch alles dazukommt. So einen habe ich ja schon. Kann man echt hier stapeln. Jupp. Das haben wir auch nicht. Das haben wir auch nicht. Ah! Medium. Geil. Also jetzt muss ich schnell etwas lockieren. Tun wir das da schnell am Boden. Jetzt kann ich den hier auflesen. Jetzt müsste ich den irgendwie können anlegen. Hä? Ja. Und den Kleinen kann ich wegrühren. Jetzt nehme ich den wieder mit. So, und jetzt habe ich da ein paar zusätzliche Plätze. Sechs Stück. Das ist sehr gut. Yeah! Wir haben wenigstens mal etwas Gutes gefunden. Das Teil macht ein bisschen komische Geräusche. Jetzt wird es langsam dunkel. Die Server, ich weiß gar nicht genau, ob sie 24-Stunden-Tag haben. Ich glaube es zwar schon. Und Nacht ist relativ scheiße, man sieht ziemlich wenig. Obwohl, es ist besser als bei WarZ, DayZ. Dort haben wir wirklich gar nichts gesehen. Und da kann man sich wenigstens noch ein bisschen vor den Spielern verstecken, wenn es ein bisschen feister ist. Man sollte einfach nicht mit der Taschenlampe rumlaufen, weil man sieht das mega weit. Ja, bleib ruhig, ich komme zu dir. Jetzt hat er schon Störungen, weil er nicht weiss, was er machen soll. Ja, und wie komme ich auf diese Seite? Hallo! Muss ich jetzt aussen rum haben? So, jetzt säckle ich mal eine Runde. Ah, super. Gerade das zweite haben. Haha! Geht tipptopp. Geld. 60 Dollar. Obwohl, ich denke, es wird jetzt sehr schnell feister. Ja, da wird es wahrscheinlich keinen 24-Stunden-Tag haben auf diesen Server. Aber Rennen ist ziemlich ungeschickt. Hey, jetzt droppen es aber viel. Hey. Das sind die Armee-Leute, die haben einfach 12 Stutz. Die hure Drecksau. Aber ich habe noch keinen Spieler da gesehen, hey, ein Wunder. Militärbasis ist doch so verlockend. So, jetzt ein Rennen. Jetzt haben wir schon wieder einen gesehen, komm. Wow! Jetzt gehen wir noch in den letzten Hangar rein. Und nachher, was gibt's noch Grosses da? Das könnte noch eine grosse Stadt sein, hä? Zwischen steht eigentlich nicht so. Wetterstation. Ich weiss halt auch nicht, was da interessant ist. Da vielleicht noch der Airport, der Flughafen. Der könnte auch noch interessant sein. Wie gesagt, Leute, wenn ihr euch da auskennt oder wenn ihr irgendwie eine Idee hättet, was ich als nächstes könnte erkunden, lasst es mich wissen. Dann gehe ich mal dorthin. Ja, das wäre jetzt geil, wenn wir den Lastwagen dort könnten nehmen. Einfach alles überfahren. So komm, ich mache jetzt auch noch heim. Der, der den Kopf sollte abfliegen. Aber ich sehe das jetzt schon, da ist auch nichts. Da ist einfach nichts rum. Aber ich habe jetzt immerhin einen grossen Rucksack. Ich habe nicht mehr volle Energie, ich könnte eigentlich schnell... Weil jetzt gibt es kleinere und grössere. Ja. Soll ich noch warten? Ich weiß gar nicht, wie viel Energie das dir geben. Du bist doch ein grusiger huere Zombie, hey. Ja, ich habe ja jetzt Katana, das ist kein Problem. Das huere Geräusch ist geil. Los, komm. Laufst ein bisschen steif, hey. Besser Stil verschluckt. Ein Fisch im Arsch. Ja, aber das gibt's doch nicht, hey. So nur Schrotflinte, Moosberg hat's doch einmal sonst so viel gehabt. Von denen habe ich so viel gefunden und jetzt ist gar nicht mehr rum. Obwohl, gut, die Knarren ist eh ein Güssel, hey. Ist da oben etwas? Nein. Ja, ich glaube, jetzt haben wir es gesehen da, hä? Du willst auch noch etwas? Kein Problem. Jetzt haben wir, glaube ich, alles gesehen da, hä? Ja gut, dann gehen wir mal weiter ins nächste Gebiet. Traurige Militärbasis, hey, keine Waffen, nichts rum, hey. Voll verarscht. Aber es macht Spaß, wieder mal zu gamen. Ich habe es schon lange nicht mehr gespielt. Und ich habe es eigentlich vorgehabt, wieder mal zu spielen. Und dann habe ich gedacht, ich verbinde doch das mit einem Let's Play. Warum nicht? Why not? Warum nicht? Ja, jetzt ist eh auch Nacht. Ich denke, ich schlage jetzt da mein Lager auf und picknicke eine Runde. Ich habe, glaube ich, etwas zu fressen dabei. Ton. Ton und ein bisschen Wasser, das ist doch super. Passt. Wäre jetzt noch gut, wenn wir auch ein Zelt könnten aufbauen, wie bei DayZ. Leider nicht möglich. So, ich vermute mal, ja, der nächste Punkt wird das da sein, hä? Das kleine Dörfli da. Ich könnte zwar flächenmässig, ja. Was ist denn das da? Das kann ich, glaube ich, auch nicht da. Boulder City. Bin ich, glaube ich, auch noch nie gewesen. Aber ich denke mal so, das wird der nächste Posten sein, und ich mal wieder gut kunden mit euch zusammen. Und ich würde sagen, das mache ich in der nächsten Aufnahme. Wie gesagt, schreibt euch in die Kommentare dazu. Die, die uns noch nicht kennen, abonniert uns. Chaoten. Und dann würde ich sagen, sehen wir sich beim nächsten Let's Play. Von mir oder vom Jay, der aktuell gerade mit dem Far Cry 3 zugange ist, was auch sehr geil ist. Aber dort wird er ja noch ein paar Jahre dran haben, weil das ist ziemlich gross. Das geht ziemlich lang, das Game. Gut, in dem Sinne würde ich sagen, wünsche ich euch einen schönen Tag und wir sehen uns beim nächsten Let's Play. Bis dann, tschüss!